Hallo und herzlich willkommen zurück in meinem kleinen Waldcamp. Es ist heute ein richtig schöner, sonniger und kühler Herbstmorgen mit richtig schönem Morgentau noch. Und jetzt ist auch gerade so die Zeit für die Obsternte. Und hier direkt neben meinem Waldlager, da ist so eine Obstwiese mit Apfelbäumen. Und ja, was gibt es heute? Es gibt heute ein weiteres Gericht. Und zwar mache ich ein Chili-Eintopf mit selbstgemachtem Fladenbrot. Und das werde ich jetzt heute wieder hier am Lagerfeuer machen. Und dann würde ich sagen, lasst uns keine Zeit verlieren. Auf geht's! Und das erste, was ich mache, ist wie immer Feuer mit Feuerstahl und Zunderholz. Mir ist es auch wichtig, dass ich jedes Mal, bevor ich ein neues Feuer anzünde, hier diese Feuerstelle sauber mache, reinige. Ich mache dann die alte Asche mache ich weg. Ich weiß nicht warum. Das ist für mich einfach so ein Tick, dass ich eine saubere Feuerstelle habe, bevor ich hier das nächste Feuer anmache. Das Feuer, das brennt, das hat wieder wunderbar geklappt. Und währenddessen jetzt das Feuer noch so ein bisschen vor sich hin lodert, kümmere ich mich mal um den Teig für das Fladenbrot. Ah, das ist so schön. So ein loderndes Feuer. Und was habe ich heute wieder alles so dabei? Eine ganze Menge, wie ihr seht. Auf jeden Fall frische Kräuter, die habe ich extra besorgt. Das ist Basilikum, das ist Thymian, Oregano und Petersilie. Dann habe ich Tomaten, Paprika, Chilis, Zwiebeln, Knoblauch, gehackte Tomaten. Dann habe ich hier noch einiges an Gewürze, Kreuzkümmel, Schwarzkümmel. Hier hinten habe ich Zimt dabei. Ich habe getrocknete Chilis. Dann habe ich so eine Curry-Mischung. Hier ein Geheimrezept fürs Chili. Bitterschokolade, das zeige ich euch aber alles später dann. Ein bisschen Rohrzucker dabei, Mais, Bohnen und so ein Cashew-Naturjoghurt. Hafermilch habe ich wieder dabei, Agavendicksaft und
passierte Tomaten. Ja, eine ganze Menge, wie ihr seht. So, das ist meine schöne Kiste. Da habe ich immer alles drin. Schneidbrett, Grillrost, Topf, Teller, Kochlöffel. Hier meine neue Pfanne. Da packe ich dann das Fladenbrot aus in dieser Pfanne. Und in diesem Gusseisentopf, da mache ich das Chili. Tja, ich habe zu Hause doch glatt das Mehl vergessen. Muss jetzt nochmal heimfahren. Aber ich habe Glück, das ist gleich um die Ecke. Ich habe es nicht weit nach Hause und von daher passt es schon. Irgendwie vergesse ich jedes Mal irgendetwas. Beim letzten Mal waren es die Akkus für die Kameras und jetzt war es halt heute mal das Dinkelmehl. Und ich bin schon gespannt, was ich beim nächsten Video so vergesse. Und für den Teig, da brauche ich etwas lauwarmes Wasser. Und deswegen werde ich jetzt erstmal diese Tasse mit etwas Wasser auf den Grillrost stellen. So, wir brauchen 200 Gramm Dinkelmehl. Rein damit. Danach 3 Gramm Trockenhefe. Einen halben Teelöffel Salz. So, das müsste reichen. Dann kommen noch 75 Gramm von diesem Cashew-Joghurt dazu. Das ist ungefähr die Hälfte von dem Becher. Das messe ich jetzt nicht genau ab. Der Becher hat 160 Gramm. Ja, wenn da ein bisschen mehr drin ist, ich denke, das wird schon passen. So. Und zum Schluss kommen noch 75 Milliliter von dem lauwarmen Wasser dazu. Und jetzt wird das Ganze ordentlich durchgeknetet zu einem schönen, glatten, festen Teig. Sollte der Teig etwas zu weich sein und zu flüssig, dann gebt ihr einfach ein bisschen mehr Mehl dazu, bis er so eine richtig klebrige Konsistenz hat. Und dann passt es. Da müsst ihr einfach mal selber rum experimentieren. Den Teig in der Schüssel, den habe ich jetzt mit so einem Tuch etwas abgedeckt. Und der Teig braucht jetzt etwas Wärme, dass die Hefe schön aufgeht, dass sich das Volumen von dem Teig vergrößert. Und deswegen stelle ich das jetzt ein bisschen ans Feuer dran, weil hier ist es doch kühl und die Wärme vom Feuer ist genau das Richtige für den Teig. Und während der Teig jetzt etwas ruht, so circa eine halbe Stunde, kümmere ich mich jetzt um das Chili. Das bedeutet, wir brauchen jetzt erstmal den Topf. So, das ist der Topf und das ist der Deckel. Und den stelle ich jetzt schon mal aufs Feuer. Da kann der sich schon mal vorheizen. Als nächstes schnippel ich die ganzen Zutaten jetzt mal klein und dann kommt das alles ab in den Topf.
So, die Zwiebeln und die Paprikas, die rösten vor sich hin und ich gebe da immer ein bisschen Sojasauce dazu. So einen kleinen Schuss. Dann die Tomaten. Schön rein damit. Jawohl. Dann haue ich hier auch noch 2, 3 Knoblauchzehen rein. Dann kommt noch die Tomatensauce dazu. Flupp. Da gebe ich aber erstmal nur die Hälfte rein. Jetzt kommen wir auch mal zu den Gewürzen. Ich habe einmal hier ein bisschen Zimt. Hier habe ich eine Currymischung. Hier habe ich Kreuzkümmel. Kreuzkümmel, ein richtig geiles Gewürz. Und hier habe ich Chiliflocken. Also ich habe von diesen Bird Chilis hier aus dem Glas einfach mal 2 rausgenommen und habe die dann zerdrückt und da rein. Und das kommt jetzt alles in den Topf. Curry, Kreuzkümmel, dann der Zimt, dann die scharfen Chilis. Alles schön rein damit. Noch ein wenig Salz, Pfeffer und Paprikapulver. Und jetzt habe ich noch 3 Geheimzutaten für das Chili, so wie ich das immer mache. Und zwar ist das einmal, ich gebe ein bisschen O-Saft rein. Das ist Direktsaft mit Fruchtfleisch. Es muss nicht viel sein, nur so ein, ja, vielleicht ein halbes Glas voll. Dann Vollrohrzucker für die Süße, weil die Tomaten, die haben sehr viel Säure. Und ich nehme da keinen raffinierten Zucker oder so. Ich nehme da immer Agavendicksaft oder diesen Vollrohrzucker. Und zu guter Letzt Zartbitterschokolade. Da mache ich mir gerade mit dem Messer so ein paar Flocken ab und die schmeiße ich dann noch damit rein. Das gibt einen richtig tollen Geschmack. So, dann erstmal der O-Saft. So, einen kleinen Schuss. Gut. Dann der Rohrzucker. Da gebe ich auch gar nicht viel rein, vielleicht einen halben Teelöffel. Das müsste reichen. Genau. Und von dieser Schokolade, da schabe ich mir jetzt einfach so ein paar Flocken ab und dann kommt das auch mit da rein. Und einfach die Schokolade so ein bisschen klein schneiden, klein raspeln und durch die Hitze schmilzt es ja auch gleich. Es muss auch gar nicht viel sein. Und rein mit der Schoki. Schön. Und erst jetzt, so ziemlich zum Schluss, gebe ich die Kidneybohnen rein, das Mais und diese 2 Chilischoten. Weil die Kidneybohnen, wenn man die am Anfang rein tut, da verkochen die zu sehr und das mag ich nicht so. Deswegen gebe ich jetzt die 3 Sachen jetzt ganz am Ende rein. So, der Mais. Dann die Kidneybohnen. Zack. Und natürlich die 2 Chilis noch. Na, das sieht doch schon mal gut aus. Vor allem die Farben sind klasse. Und als allerletztes gebe ich jetzt diese frischen Kräuter, also bis auf die Petersilie, die mache ich dann am Schluss als Deko. Aber das Oregano, den Thymian und die Basilikum, das gebe ich jetzt erst ganz zum Schluss rein.
Und die zupfe ich auch einfach nur so ab. Die zupfe ich ab und ja, gebe die dann ganz rein, so wie sie sind. Und rein mit den Kräutern. Das ist so der Hammer. Die Farben. Ich steigt der ganze Rauch in die Nase. Aber diese ganzen Farben in dem Topf. Das Rote, das Gelbe, das Grüne von den Kräutern. So, das Ganze nochmal ordentlich durchrühren. Jetzt kann das ein bisschen vor sich hinziehen. Dieser Chili-Eintopf. Und boah, hier geht es gerade voll ab, der ganze Rauch. Und in der Zeit werde ich jetzt das Fladenbrot ausbacken. Und dann kann ich auch schon anrichten. Und wisst ihr was? Den Rest von diesem Joghurt, von dem Cashew-Joghurt, den geben wir auch noch mit rein. Das gibt nochmal so eine schöne Cremigkeit. Na, bevor man was wegschmeißt, haue ich das jetzt noch schön da rein. Das kann dem Ganzen auf jeden Fall nicht schaden. Schauen wir mal nach dem Teig. Ja, der ist ein bisschen aufgegangen, aber wenn ich ehrlich bin, nicht so wie ich mir das vorgestellt habe. Es hätte ein bisschen mehr aufgehen sollen, aber kein Problem. Den nehme ich jetzt aus der Schüssel raus, mehl den noch ein bisschen ein und mache da 2 oder 3 Fladenbrote draus. Erst mal ein bisschen Mehl auf die Platte, dass hier auch nichts anklebt. Er ist doch noch wirklich zu flüssig. Der hat wahrscheinlich noch ein bisschen Mehl gefehlt. Aber ich versuche jetzt das Beste draus zu machen. So. Jetzt kommt wieder die Superpfanne zum Einsatz. Ja, die muss ich jetzt erstmal ein bisschen aufwärmen und dann werde ich die Fladenbrote darin ausbacken. So, ich nehme jetzt erstmal den ersten Fladenteig. Ja, der ist auch von der Konsistenz her nicht so, wie ich den zu Hause gemacht habe. Da habe ich nämlich zu Hause einen Testlauf gemacht und ich hau den jetzt einfach mal so in die Pfanne rein und einfach mal gucken, was passiert. Und von dem Sesam und von dem Schwarzkümmel, da gebe ich so eine kleine Prise auf diesen Teig drauf. Das muss auch gar nicht viel sein. 1 und 2. Jawohl. Dann drücke ich ein bisschen rein in den Teig. Das sieht auf jeden Fall gut aus. Und das gibt auf jeden Fall noch mal so schöne Rüste oben ab. Also das Fladenbrot, das scheint wirklich zu werden. Ich drehe das jetzt mal um. Und es hat hier oben schon eine sehr schöne Bräune. Also besser als erwartet. Das wird auf jeden Fall was. Und während das Brot so vor sich hin backt, schnipple ich mir hier so ein paar Petersilien ab. Als Dekoration dann für das Anrichten. Hier ist das erste Fladenbrot
Und ich zeige euch das jetzt mal. Ich werde es mal so aufrupfen. In die Mitte fokussiert es. Jawohl, genau, guck. Also das ist doch was geworden. Ja. Sieht richtig gut aus und das schmeckt auch gut. Ich bin damit zufrieden. Ja, das Gericht ist fertig und da würde ich sagen, lass uns anrichten. Ja Leute, nach langem Backen und Kochen endlich fertig. Hier das Chili, hier das Fladenbrot und ich werde jetzt dazu so ein Johannisbeerscholle trinken. Das gönne ich mir jetzt einfach mal. Ja, das war's heute wieder von mir. Ein weiteres leckeres und gesundes Gericht. Ihr habt gesehen, wie einfach das ist, gesund zu kochen. Mit wirklich wenigen Zutaten. Und es schmeckt richtig lecker, wirklich. Es ist einfach nur Bombe. Mit dem Fladenbrot. Diese Kombi. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Es war wieder ein richtig geiler Tag. Hat wieder richtig viel Spaß gemacht. Und ich freue mich für jeden Zuschauer. Und ich werde mich jetzt noch hier gut gehen lassen. Werde noch ein bisschen die Sonne genießen. Und die Stille. Lassen wir es gut gehen. Und trinke hier noch diesen Johannisbeersaftscholle dazu. Finde ich, passt ganz gut. Und ja, ich wünsche euch wie immer alles Gute. Passt auf euch auf. Bleibt gesund. Und wenn ihr wollt, bis zum nächsten Mal. Bald im nächsten Video. Macht's gut, Leute. Ciao.